Was kennen die, was die anderen net kennen? Sie leichten einfach. Na, brauchst du net, aber sie leichten. Außer das Leichten kennen sie nix. Na. Super. Super. Jan, hier hat halt a gefährliche CPU geschickt. Was kann der, was die andere net kann? Der kann alles andere, was nur eine net kann. Also is der, was du mir geschickt hast, teurer, oder was? Der Hitler, kannst du schauen. Der hat mehr Threads, wie du zahlen kannst. Also zwei. Mindestens. Ich nehm mal einen Sniper. Eins, eins, drei, 27. 2000, Alter, 2000, bist du deppert. Deppert im Eisedel. Weißt du, was du da für anderes Zeug noch kaufen müsstest, dass der richtig arbeiten kann? La, la, la. Da brennt schon mal eigentlich 64 Gigabyte RAM. RTX 30. Wir müssen eine Bombe. Ah, sie haben einen Mute. Ich glaub, er hat ihn gut aufgestellt, so dass du vorbeikommst. Soll ich gleich dort reinlegen? Die Sachen. Da oben drin kannst du reinlegen, ja. Ui. Servus. Oh, da haben wir schon Kill. Ui. Servus. Da muss ich pushen, muss ich auch noch holen. Ah, ich hab nicht einmal einen Gegner gesehen. Soll ich mich dann umgewöhnen auf Tastatur beim Spielen, oder? Probier einfach einmal, wie du mit Tastatur spielst. So, es dauert. Wenn ich das erste Mal dann mit Tastatur spiele, dann denke ich, was für ein Dreck, ich spiele nur mit Sachen. Camps wegschießen, Jungs. Auf das schauen wir nicht. Nein, aber ist wichtig. Wegschießen. Unbedingt ist das. Das hängt mir eh nicht, ich bin nicht so schnell. Der ist links ein bisschen blöd in der Mitte gegangen. Kurz noch gesagt haben. Ja, wer denn den Diffuser? So, ich hab ihn, ich muss planten. Einsatz ist für die Roten. Bombenentschärfung eingeleitet. Now this is goodbye. Geh, Rudi, jetzt hab ich den Scheißlied noch. Now this is goodbye. Halt, stopp! Ui, wie komm ich denn da wieder rein? Seppi läuft da draußen. Nur noch ein Gegner übrig. Scheiß Blackbeard hilft dir der Schüttel auch nix, du Bastard. 22 %. Komm, komm, gönn, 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 gönn. Okay, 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 okay. Nein. Gönnt nicht, die Maschine gönnt nicht. Da find ich, ein Sniper wird geil. Auf der Map. Hopp, Sammy. Ja, Marc, ich darf keine Ahnung, was du hinlaufen sollst, da ist ein wenig blöd. Marco, als Livestreamer. Ja. Ja, das ist nicht das Problem. Ui, Seppi, du bist nicht der Langsamste. Gratuliere. Was? Einer bleibt der Operator vom eigenen Trupp. Alter. Na, wie mein gleich. Geh mal, Marco. Marco mit der Sniper. Ja, Marco, jetzt musst du vieri. 50 Sekunden, ja. Da wird keiner außerschauen, freiwillig. Go, go, Marco, go, go. Outtouren, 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 outtouren. Rechts, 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 rechts. Schieß, schieß, schieß auf! Ei! Eigener Trupp wurde eliminiert. Ja, scheiße, die Base bleiben sollten. Ja. Einfach schießen, Marco. Bevor du nur da stehst und schaust, schieß auf irgendwo hin. Oh, der hat richtig schön Zeit gehabt zum Zählen. Können wir jetzt wieder die Master Valkyrie Camps? Ja, sicher, Jan, ja, sicher. Hey, schaut's mal in die Gruppen, das war die Idee. Fürs Wochenende. Na, ich trinke, spiel Corona saufen, Radio an und jedes Mal, wenn das Corona fehlt, einen Schnaps trinken. Jede halbe Stunde können wir mal sicher einen trinken. Ja, Alter. Nicht mehr. Ja, ich weiß. Ja. Zell, sind wir gespielt, wie grad der Terroranschlag in Bern war. Ja. Wenn irgendwas in Bern, Terroranschlag, haben wir Bier trinken gegangen. Ja, mega. Da haben wir sicher acht, neun Bier und dann haben wir aufgehört. Sekunden. Du bist ein Vollidiot, Seppi. Der Seppi grad Sprengfallen für dich. Ey, ich hab kein Sprengfallen. Seppi wollte die Drohne schießen. Halt die Goschen, der was im Raum drin ist, tut bitte Camp schauen. Der hackt viel. Kann das sein, dass der eine wirklich hackt? Ich weiß nicht, ob das. Weil der gibt mir einfach. Marco, Marco, psch. Jetzt kannst du wieder. Rudi, ja, genau. Gegner in letzte Mission erfolgreich. Grüß euch, Jungs, grüß euch. Ich hab euch alle weggeholt. Alle, die was da liegen, hab ich weggeholt. Aber der eine ist wirklich Wurzelhaus. Nein, der hat vom Fenster eingeschossen, direkt mich erwischt. Der hat mich nicht mehr gesehen, weil ich mich wirklich versteckt hab. Und genau dort hat er die Granaten geworfen. Die Granate ist auf mir gelandet. Ja. Aber um drei Ecken oder was. Alter, da steht einer draußen. Da steht ein paar draußen, Digga. Ich hab kein Aim, Alter, das hilft nix. Das gibt's nicht! Der hat jetzt alle drei weggeguckt, kann sein? Ui, da kommen sie alle. Ui, ui. Der wird 20 Sekunden und alles näher. Rudi. Rudi? Ja, die sind alle im gleichen Raum drin jetzt. Da, wo man kennt. Ja, sorry. Mission gescheitert. Ja, Rudi, Rudi, bist so schlecht. Ah, Gott, Alter. Vor allem warten sie zu fünft im Raum drei. Wenn du dich konzentriert hättest. Ei. Der Rautler, der mit mir rennt. Bleiben noch 10 Sekunden. Sonst ruft durch den Chat. Standort der Bombe in Ich glaub, der explodiert. Die Gegner haben eine Bombe lokalisiert. Wo? Was? Mein Place. Da muss der Lüfter gerade out. Nein, da bist du deppert. Ich bin eigentlich Lieblingsspieler. Ja, auf den hab ich schon die ganze Zeit abgesehen gehabt. Wirklich? Der ist voll geil. Ich weiß nicht, mit der Ash hab ich nicht umgehen können. Ja, aber der Fusi, der ist sehr gut. Eigentlich wirklich gut. Er ist einfach zum Bedienen. Du gehst hin, lässt rein und mit Glück hast du den Kill. Bei der Ash musst du wirklich taktisch vorgehen und du musst wissen, was du vorhast. Ja, da happert's. Bombe aufspüren. Ja, da ist absolut zu wenig Erfahrung. Aber das wird schon. Ui, Spawn peeken dann auch. Ja, wie gesagt, der ist krass, der Pisser. Wo ist er? Das wär Ist eh fett da markiert, Alter. Sechs ist das nicht? Durchbrechen. Ja. Weil keiner hat einen Entschärfer reingedrückt. Verbleibender Gegner. Ja, was braucht man Entschärfer? Scheiß drauf und wechsel auf die Pistol. Der muss. Starke Statistik. Ich bin Zweiter. Ja, Jungs, es war mir eine Ehre, euch mitzucarryen. Ja. Spaß. Und auch. Spaß, Spaß.